Ja, einen wunderschönen guten Morgen. Heute ist Montag, der 6. Januar 2020. Ein weiterer schöner Tag hier im sonnigen Paraguay. Ich habe gerade eine E-Mail bekommen von meinem Vermieter des Autos, in dem ich hier gerade sitze, der mich gebeten hat, in die Werkstatt nach Encarnación zu fahren. Das sind so ungefähr 40 Kilometer von hier aus, wo dann mein Schaden, den ich in dem vorigen Video, was ich hier nochmal verlinken werde, ja, wo dieser Schaden dann behoben werden wird. Und deshalb bin ich jetzt unterwegs nach Encarnación. Und wenn ich dann schon mal da bin, habe ich da auch einiges vor. Da soll nämlich ein sehr schöner Sandstrand sein und den will ich mir mal angucken. Und dann gehe ich heute mal ein bisschen im Fluss baden an diesem Sandstrand. Und natürlich nehme ich euch wieder mit, damit ihr auch mal ein bisschen was anderes seht, außer Straße und Grün. Also bis später dann. Buenas noches, guten Abend, ich bin's wieder, der Nico. Hinter mir übrigens, das da ist ein Limettenbaum und direkt über mir ist ein wunderschöner großer Mangobaum, der auch eine ganze Menge Früchte trägt. Ich hoffe, dass jetzt keiner runterfällt. So ein paar hängen direkt über mir, das tut nämlich ganz schön Aua, habe ich mir sagen lassen. Vorhin ist auch schon eine Mango runtergefallen. Also das hier ist dann so eine originale paraguayanische Mango. Die hat auch einen Namen. Mango, ja, habe ich vergessen. Blende ich auf jeden Fall hier irgendwo mal ein. Die braucht noch ein paar Tage, bis sie dann reif ist. Und mein Vermieter hat schon 2 Stück davon gegessen und sagte, die sind super lecker. Ist halt nicht viel dran an den Mango Comunal, so heißen sie nämlich. Ja, ich habe auch schon eine gegessen, die war echt super lecker, hat nicht so viel Fruchtfleisch, weil der Kern ja noch drin ist und das ganze Ding ist ja auch nicht so riesengroß im Vergleich zu den brasilianischen, die wir in Deutschland kennen. Aber dafür sind sie geschmacklich halt wirklich perfekt. Ja, warum sitze ich hier? Warum labere ich euch schon wieder zu? Ich wollte euch auf den aktuellen Stand bringen. Es fing damit an, dass halt das Auto erstmal aufgebockt wurde. Und dann hat der Mechaniker erstmal geguckt, was denn da drunter ist, wo es denn ist, was denn kaputt ist. Nachdem er das dann festgestellt hat, hat er sich dann überlegt, dass es wahrscheinlich doch besser ist, das Auto dann mal zu sichern, also mit Böcken zu sichern. Und ja, dann hat er sich unter das Auto gelegt, hat die defekte Stange, die defekte Stabilisierungsstange ausgebaut und alle beiden Hälften natürlich, ja, so wie sich das gehört. 1 Stunde lang ist dann erst einmal nichts weiter passiert. Die Monteure haben sich lieber um andere Autos gekümmert, die es wohl eiliger hatten, keine Ahnung, oder wollten Platz machen oder wie, keine Ahnung, weiß ich nicht. Jedenfalls kam dann ein anderer Mitarbeiter mit einem kleinen E-Handschweißgerät, also so einem kleinen Elektrodenschweißgerät, an mir vorbeigestiefelt und ich hatte schon Panik gekriegt. Wer jetzt die Stange damit schweißen? Nein, aber beruhigt euch, keine Angst.
Dieses Gerät war dann für ein anderes Fahrzeug gedacht, weil kurze Zeit später ging er dann mit dem Gerät wieder zurück Richtung Lager. Denke ich mal, dass das Lager war. Und noch mal eine halbe Stunde später kam dann mein Monteur wieder an. Hat sich dann die beiden Hälften, also die beiden kaputten Stangenhälften geschnappt, ist in ein Auto gesprungen und ist damit erstmal weggefahren und war eine halbe Stunde nicht zu sehen. Ja, das war eine halbe Stunde, wo mir dann irgendwo auch die Gedanken kreisten. Spaßeshalber habe ich dann mit meinen Kollegen geschrieben und denen das natürlich auch erzählt, weil die hatten das vorige Video auch schon gesehen gehabt. Und ja, naja, wir haben Wetten abgeschlossen, was denn wohl jetzt passiert. Es wurde halt mehrfach darauf spekuliert, dass die jetzt die Stange wieder neu schweißen. War ehrlich gesagt auch meine Vermutung, dass sie jetzt wieder hingehen und diese Stange vielleicht vernünftig schweißen oder so. Naja, bis ich dann sah, dass der Monteur wiederkam und tatsächlich eine neue Stange mit sich führte und daneben dann halt auch noch die alte Stange legte. Also sie wurde definitiv nicht geschweißt und dafür gab es dann halt eine neue Stabilisierungsstange. Und die war dann auch innerhalb von 5 Minuten wieder eingebaut, Fahrzeug runtergebockt. Und ja, dann weitere 10 Minuten später hatte ich mich dann mit dem Werkstattmeister darauf geeinigt, dass die Rechnung von der Mietwagenfirma bezahlt wird, weil ist ja logisch, ist ja deren Fahrzeug, also auch deren Verantwortung, dass das verkehrstüchtig ist. Und ja, so war das dann. Ich bin dann halt erledigter Dinge mit einem frisch reparierten Fahrzeug aus der Werkstatt gefahren und konnte dann meinen Weg fortsetzen. Wo ich schon mal in Encarnación war, hatte ich mir gedacht, wenn du schon mal da bist, dann fahr doch gleich mal an den Strand und guck dir den Strand mal an. Encarnación hat nämlich tatsächlich einen sehr schönen Sandstrand. Und zwar vom Rio Paraná, der grenzt an Brasilien. Und in den bin ich dann auch ein bisschen baden gegangen. Ich sage jetzt extra nicht schwimmen, weil für Schwimmen war das Wasser dann doch nicht wirklich geeignet. Bienvenido a Encarnación. Ja, ich bin jetzt in Encarnación am Strand, am Sandstrand des Rio Paraná. Ich bin jetzt hier an den Begrenzungsbojen. Weiter darf man nicht raus. Dann gibt es Mekka von Eckart. Naja, das Wasser ist ja hüfthoch, wie ihr vielleicht gerade gesehen habt. Wenn nicht, schneide ich es raus. Und ja, natürlich wie in Paraguay überall Musik ohne Ende. Auch wenn wenig Leute da sind. Also der Strand ist jetzt leer, klar, es ist Montag, der 6. Januar, kurz um die Mittagszeit, 14:16 Uhr ganz genau. Und ja, schöner Strand eigentlich, wenn nicht diese ganzen Buden wären. Also ein Burger King ist hier direkt am Strand, 20 Meter weiter ist dann auch McDonald's. Wer es braucht, nicht wahr? Und natürlich gibt es auch diverse Bierbuden und andere Fressmeilen. Es gibt hier eine Vermietstation bzw. mehrere Vermieter, die Sonnenschirme und Sonnenliegen bzw. diese Sessel anbieten. Und auch irgendwelche Tretautos, also Strandbuggies. Aber das soll es jetzt hier von diesem Strand gewesen sein. Ich fahre jetzt erstmal zu meiner nächsten Verabredung. Und dann schauen wir mal, ob ich euch da auch irgendwas zu erzählen kann. Bis später, ciao! Boah Leute, ihr werdet es nicht glauben. Ich habe gerade tatsächlich versucht, über diesen Sandstrand zu laufen, barfuß. Ey, das ist unmöglich, ey, das ist so heiß. Da verbrennt man sich ja. Aber schön
Duschen haben sie hier. Finde ich echt klasse. Sehr erfrischend, auch wenn das erste Wasser, was da rauskommt, pisswarm ist. Cuando me decías que yo era tu honey, se notaba que querías mi money. Yo bien loco, dice que ella está pa' mí, pero eso no era así, pero eso no era así. Por enamorarme, no lo quería hacer. Dios, esa mujer te rompió en partes. Perdón mi corazón, todo fue bien. Perdón por enamorarme, no lo quería hacer. Dios, esa mujer. Ja, nachdem ich dann meine Füße in dem kochend heißen Sand verbrannt habe und mich ein bisschen im Fluss abgekühlt habe, habe ich meine Klamotten wieder gepackt und bin dann zu 2 ganz netten Mädels gefahren, mit denen ich mich verabredet hatte, und habe mich mit denen super nett, super informativ unterhalten. Sie hatten mich freundlicherweise zu sich auf das Grundstück eingeladen, und ich hatte dadurch dann die Gelegenheit, mir das Grundstück mal ein bisschen anzusehen und auch anzusehen, wie sie denn wohnen, wie sie leben. Werde ich hier natürlich nicht zeigen, um deren Privatsphäre zu schützen. Aber für mich waren das hervorragende Eindrücke. Ich fand es super interessant, super nette Mädels. Wenn ihr das seht, vielen Dank, hat mir wirklich sehr viel Spaß gemacht, hat mir auch sehr viel gebracht. Und ja, danach bin ich dann halt wieder in meine Unterkunft gefahren und habe den Tag ausklingen lassen, und das war es dann eigentlich dazu. Für den nächsten Tag, das war dann der Dienstag, hatte ich mich dann mit einem anderen Ehepaar verabredet und bin zu ihnen gefahren, weil auch die haben mich freundlicherweise zu sich auf das Grundstück eingeladen. Und auch da habe ich mir das Grundstück ein bisschen genauer angeschaut. Die haben etwa 10 Hektar großes Grundstück, haben da ein riesiges Areal mit Naturwald und ja, so ein bisschen Weidefläche und ein bisschen Anbaugebiet für ihren Garten, für ihr Gemüse. Und ja, da durfte ich dann auch sehr viel Informationen mitnehmen. Auch mit diesen Leuten habe ich mich super nett, super informativ unterhalten. Auch dafür vielen Dank. Hat mir auch eine ganze Menge gebracht. Glaubt man immer nicht, aber aus solchen zwanglosen Gesprächen nehme ich persönlich immer sehr viele Eindrücke und auch sehr viele Informationen mit. Und ja, das war es dann eigentlich auch schon. Am Dienstagabend bin ich dann halt relativ spät wieder zurück. Da war es dann auch schon dunkel, und da habe ich dann festgestellt, da hat mein Auto eine miese Funzel als Licht. Boah, das glaubt man gar nicht. Also sowas Beschissenes. Aber zum Auto sage ich in einem anderen Video nochmal was. Wenn euch das interessiert, dann bitte mal unten in den Kommentaren. Das ist nämlich kein 0815 Auto von der Stange. Das ist eine Spezialanfertigung. Also wie gesagt, wenn euch das interessiert, schreibt es mal unten in die Kommentare. Dann mache ich da auch mal ein Video drüber, was mir da so aufgefallen ist. Ja. Das war dann der Dienstag, und am Mittwoch habe ich mich dann wieder verabredet mit den beiden Mädels vom Montag und den 2 beiden vom Dienstag. Und wir wollten dann alle 5 zusammen mal nach Brasilien rüber, in die Stadt, ja, wie auch immer sie jetzt heißt, weiß ich jetzt gar nicht. Ist egal. Jedenfalls die Grenzstadt da unten. Und was wir da so gesehen haben, beziehungsweise was die Eindrücke von dort, die kommen im nächsten Video, damit dieses Video hier nicht wieder so ellenlang wird. Und außerdem weiß ich nicht, ob ihr es gerade hört. Fängt es gerade an zu donnern, und wenn es hier donnert, dann heißt es normalerweise auch, dass es anfängt zu regnen. Und ich will jetzt hier nicht stundenlang im Regen unter Mangobaum sitzen und mit der Kamera labern, weil die Kamera ist auch nur bedingt schwimmfähig, und das muss ich nicht tun. Nein, ich brauche die noch, denn sonst gibt es keine weiteren Videos von mir.
Also bleibt mir nichts anderes übrig, als zu sagen, vielen Dank für das Interesse. Wenn es euch gefallen hat, wenn ihr das Video interessant fandet, okay, das wird jetzt nicht so interessant, dieses Gelaber. Aber wenn es euch gefallen hat, würde ich mich wie immer über einen Daumen nach oben freuen. Und ja, sage wie immer vielen Dank fürs Interesse und bis zum nächsten Mal. Tschüss, euer Nico. Behauptet doch noch mal jemand, in Paraguay gibt es keine Sandstrände. Ha. Was zu beweisen war, Leute. Ah, herrlich. Ist zwar nicht wirklich tief hier das Wasser, schade eigentlich, aber schöner Sandstrand und dann diese Markierungsbojen. Viel weiter darf man doch nicht. Schade eigentlich. Wenn ihr euch fragt, wie tief es ist, naja, sagen hüfttief. In der Hocke, was das soll, weiß ich auch nicht. Aufgrund der mangelnden Tiefe, weil das war gerade mal hüfthoch und da kann ich nicht so gut schwimmen. Das geht nicht. Nee. Ich bin wieder. Ich sag, das war's schon wieder.